Habe Vertrauen, dass es kommt, weil diese ganze Neuentwicklung einfach seine Zeit braucht. Sich zu finden in einer Gruppe braucht Zeit. Erstmal zu erkennen, welche Rolle habe ich hier, welche Rolle will ich auch haben, welche Rolle nehme ich automatisch vielleicht ein. All das ist ein Prozess. Hallo und herzlich willkommen bei Loslassen und gemeinsam wachsen, deinem Podcast rund um bewusste und bedingungslose Elternschaft. Mein Name ist Manuela Festel, ich bin Mama, Mutmacherin und vor allem Mentorin für achtsame Kommunikation und gewaltfreie Konfliktlösung mit Kindern. Und genau darum geht es auch hier in diesem Podcast. Ich zeige dir, wie du deinen Weg in eine bewusste, authentische und bedingungslose Elternschaft findest und Konflikte schließlich mit deinem Kind achtsam, respektvoll und gewaltfrei lösen kannst. Ganz ohne Schimpfen und Bestrafen. Bist du bereit? Na, dann lass uns loslegen. Hallo meine Liebe, schön, dass du heute wieder hier bist bei einer meiner Q&A-Episoden. In diesen speziellen Folgen beantworte ich eine Frage aus meinem Mentoring-Programm Gemeinsam wachsen, in dem Mamas im Coaching ihre persönlichen Herausforderungen im Alltag mit ihrem Kind mit und in der Community teilen und von mir Klarheit, Bewusstsein und natürlich Impulse und Anregungen zur Konfliktlösung bekommen. Ich freue mich, dass ich dir hier im Podcast meine Werkzeuge, Einblicke und Reflexionsfragen an die Hand geben kann, damit du und dein Kind an den Herausforderungen und den Konflikten, die ganz natürlich in jedem Familienalltag sind, gemeinsam wachsen könnt. Wie immer geht es hier um Prinzipien der bewussten Elternschaft. Das heißt, es geht um achtsame, bewusste Kommunikation, authentische Verbindungen und das Loslassen von alten Verhaltens-, Denk- und Sprachmustern. Wenn dir das Thema heute gefällt und du mehr über gemeinsam wachsen erfahren möchtest, findest du wie immer weitere Infos dazu in den Shownotes. Wie gewohnt lese ich dir jetzt erst einmal die Frage der Mama aus der Community vor und dann geht es auch schon direkt los. Ich wünsche dir ganz viele Erkenntnisse, Klarheit, Bewusstsein und vor allem Freude bei dieser Episode. Los geht's! Liebe Manuela, die ersten Schulwochen und damit ein neuer Alltag für die ganze Familie liegen hinter uns. Wir Eulen stehen jetzt früh auf. Wuhu! Meine Tochter hatte 2 wunderbare erste Wochen, radelte mit ihrer neuen Freundin aus dem Hort in die Schule. Wir Mamas hinterher und dann sagte die neue Freundin, sie wolle allein mit den Nachbarskindern ohne die Mamas in die Schule laufen. Schön für deren Selbstbewusstsein und Autonomie. Meine Tochter kann mitkommen oder nicht, aber am Ende sprach sie nur noch mit den anderen Kids und mein Kind war außen vor. Das führte an mehreren Tagen zu Tränen bei meiner Tochter. Tränen, eine Freundin verloren zu haben, sich allein zu fühlen, Bedürfnis nach Zugehörigkeit unerfüllt. Die Tränen machen mein Mama-Herz so schwer. Seit dieser Woche radeln wir mit einer neuen Klassenkameradin, Nachbarin von gegenüber und mit deren Mama und die Mädchen können gemeinsam zu ihrer Klasse gehen, aber so richtig klicken die beiden noch nicht. Ich weiß, das Problem gehört nicht mir. Ich begleite meine Tochter mit aktivem Zuhören durch diesen Prozess mit Verständnis und Empathie, rege im Dialog eigene Lösungen an und halte aus, wenn sie morgens zu müde ist für alles und ich ihr helfe, fertig zu werden und pünktlich in der Schule zu sein. Das frühe Aufstehen macht mich selbst müde. Ich hatte erwartet, dass die Umstellung nicht so leicht für sie wird und habe daher meine Stunden an der Arbeit reduziert. Ich hole mal früher ab und versuche ihr alleine Zeit zu schenken, damit sie Raum hat für sich und wir für uns in all dem vielen Neuen. Dafür bin ich froh. Meine Tochter ist nicht gezwungen zu funktionieren und bis 5 im Hort zu sein, nach allem 9 in Klasse 1. Gleichzeitig kostet mich alles viel Kraft und ich bin erschöpft und es bleibt, ich lasse mir wenig Raum für mich und meine Gefühle. Ich wünsche ihr eine liebe Freundin, bei der sie so lustig und kreativ sein kann, wie sie ist, so ausgelassen und fröhlich wie bei ihren Freundinnen in der Kita. Und es fällt mir schwer zu akzeptieren, dass ich das wenig beeinflussen kann, ob es Klick macht. Ich freue mich über Impulse zur Freundschaft im Grundschulalter, 7 plus, und wie ich mehr loslassen und vertrauen kann. Dass sie in der Kita tolle Freunde gefunden hat und das wieder schaffen wird, habe ich ihr schon oft gesagt und habe Vertrauen, dass die Freundschaften wachsen können. Diese Tränen wirken allerdings mehr nach bei mir, als mir lieb ist. Danke für deine Gedanken dazu. Die Grundschulzeit und dieser Wechsel ist so ein großer Schritt. Es ist wirklich ein unglaublich großer Schritt und eine besondere Zeit, weil die Kinder eben da so viel Neues lernen, weil diese Erweiterung und Umstrukturierung des Familienalltags alle fordert, die
Lebenswelt des Kindes komplett auf den Kopf stellt, von einem, ich bin im Flow und ich kann im freien Spiel und im Sein einfach vom Hinträumen und ja, einfach so sein, hinzu, es kommt viel mehr Struktur in den Alltag rein, begonnen bei Aufstehen, Schlafen gehen, wie Schule strukturiert ist mit den einzelnen Stunden, viel mehr Zeitstrukturen, die da natürlich mit einhergehen. Der Schulweg, auch dieses neue, ich gehe einen Schulweg zu einer bestimmten Zeit, ich muss Hausaufgaben machen. Da ist jemand, der sagt, wann ich stillsitzen muss, wann ich konzentriert arbeiten soll, wann ich mich wieder bewegen darf. Dieser Wechsel ist wirklich was Großes. Es ist was richtig, richtig Großes. In diesem Spannungsfeld zwischen dem Kindsein einerseits, in dem Hier und Jetzt sein, Träumen, freies Spiel und gleichzeitig hin zu der Neuentwicklung von neuen Kompetenzen, geistigen Kompetenzen, emotionalen Kompetenzen, sozialen Kompetenzen, zu denen wir jetzt gleich dann kommen, auch Kooperation als neues Thema, anderes Thema in einem neuen Umfeld auf eine andere Art und Weise, Wettbewerb, der natürlich auch stattfindet im Schulleben, ist ja die Moralentwicklung fällt mir noch ein, die natürlich da im Grundschulalter auch noch mal einen neuen Schub bekommt, weil ich Kooperation neu gestalte, weil es neue Freundschaften gibt und neue Beziehungen aufgebaut werden. All das ist ein wahnsinniger großer Impact für Kind als auch für Familie. Erster Impuls deswegen, gebt euch Zeit, wirklich Zeit. Es sind jetzt erst ein paar Wochen dieser Neuerung vergangen und es ist gar nichts, das ist wie ein Wimpernschlag. Es braucht einfach so viel Vertrauen in das neue Vertrauen, in diese neue Routine, die ja jetzt zwangsweise kommt, in die neuen Gewohnheiten, die sind. Dieses stückweise sich kennenlernen und anfühlen und alle Sensoren, die ja so ganz weit gestreut sind, zu spüren, wie ist es hier so und wo stehe ich gerade aus der Sichtweise des Kindes, wie verändert sich das alles? Gleichzeitig mit der Anspannung der Eltern, die da ist, die immer da ist, wie cool auch Eltern sein mögen. Klappt das alles? Wird das hinhauen? Dieses morgendliche Neu-Motivieren, müdes sein, wenn man eigentlich eine Eule ist, selbst in dieser Anspannung zu sein, dann sich selbst auch nicht möglicherweise den Raum zu geben, wie du es auch geschrieben hast. All das braucht seine Zeit, um sich da neu zu finden als Familie. Diese verdichteten Entwicklungsanforderungen, die sowohl das Kind betreffen, als auch dich betreffen als Mama, als auch die Familie in ihrer Struktur betreffen, sind eine Herausforderung. Und das ist auch so der zweite Aspekt, das anzunehmen und zu sagen, ja, so ist das jetzt. Das ist jetzt herausfordernd. Und es ist so gut, dass du das schon vorhergesehen hast, dass du es schon antizipiert hast, dass du schon gewusst hast, okay, ich reduziere meine Arbeitsstunden, um da sein zu können, damit mein Kind nicht funktionieren muss, bis spät in den Nachmittag hinein. Zu deinem, zu deiner Herausforderung mit den Kontakten, mit den Freundschaften und der Frage nach Impulsen zu Freundschaften im Grundschulalter, sei gesagt meinerseits. Kontakte sind was ganz Wichtiges. Freundschaften sind unfassbar wichtig. Die Entwicklung dieses Gefühls von Zugehörigkeit, Teil zu sein einer Gemeinschaft, ein Wir-Gefühl zu haben, also ein Gruppengefühl zu entwickeln, all das verstärkt sich mit dem Eintritt in die Grundschule beziehungsweise im Grundschulalter. Das wird einfach mehr dieses innere Bedürfnis nach, ich will Teil sein von, ich gehöre in irgendeiner Form dazu. Das wird mehr im Laufe der Grundschulzeit, dass man dann auch Cliquen hat, dass man so seine Gruppe hat. Das sehe ich bei meinen Töchtern, die hatten dann einfach so ihre Gang. Ich sage immer die Mädels-Gang, es sind immer zwei, drei, vier, die sich einfach total gut verstehen, die auch miteinander so sind. Also so dieses wirklich, wir vier Mädels, wir gehören zusammen. Das wird mehr und es wird intensiver und es wird kommen. Und zwar zu eurem Guten. Es wird sich gut entwickeln.
Hinweis eins: hab Vertrauen, dass es kommt, weil diese ganze Neuentwicklung einfach seine Zeit braucht. Sich zu finden in einer Gruppe braucht Zeit. Erstmal zu erkennen, welche Rolle habe ich hier, welche Rolle will ich auch haben, welche Rolle nehme ich automatisch vielleicht ein. All das ist ein Prozess. Die Freundschaften, die sind in der Grundschulzeit bis hin zu Pubertät, verändern sich. Die Kinder in den ersten jungen Grundschuljahren haben Freunde und bemessen Freunde eher nach dem Nutzen und Aufwand, den Freundschaft quasi mit sich bringt. Kurz gesagt, dahingehend, wie viel Zeit spielen wir miteinander? Also der beste Freund in dieser kurzen Zeit ist derjenige, mit dem ich einfach ganz viel spiele, mit dem ich ganz viel Zeit verbringe. Das ist die Art und Weise, wie Kinder in dieser Zeit einfach die Freundschaften bewerten. Wie viel ich mit jemandem spiele, bedarf ja Zeit miteinander zu verbringen. Das heißt, auch das, hier wird auch schon klar, was für ein Weg es ist, diese Beziehung zu nähern und Kinder zu finden, die dann Zeit miteinander verbringen wollen. Die Zugehörigkeit selber ist ein wichtiger Teil für uns alle, weil wir soziale Wesen sind, das weißt du. Das heißt, es macht auch was natürlich mit unserer Identitätsbildung, die in der Zeit der Entwicklung der Kinder elementar ja ist und für uns ja auch sich beständig auch verändern darf, nämlich die Frage, wo gehöre ich rein? Und Kinder wissen, dass sie Teil der Familie sind, dass sie Teil dieser Schulfamilie sind, dass sie auch irgendwo reingehören wollen, zum Beispiel in einem Verein oder in einer Musikgruppe. Also all das macht dieses Gefühl von Zugehörigkeit. Und da wäre auch schon ein Punkt für dich zu prüfen und zu überlegen mit deiner Tochter zusammen, wo gehört sie denn schon dazu? Das ist so der eine Punkt. Wo will sie auch dazugehören? Also hier auch weiter mit aktiven Zuhören fragen, wo willst du denn dazugehören? Die Zugehörigkeit auch anbieten. So, wie schaut es aus mit Vereinen und so weiter? Ich weiß, dass ihr da schon verschiedene Sachen habt. Einfach das wieder ins Bewusstsein bringen und sagen, da bist du schon, da gehörst du dazu. Ja, die Worte zu finden, die deine Tochter da benutzt, wenn es ums Thema Zugehörigkeit geht. Und natürlich auch herausfinden, weiter durch aktives Zuhören, was sie braucht, um sich zugehörig zu fühlen. Also ist dieser Weg, dieser Schulweg, das Thema Zugehörigkeit oder vielleicht auch mehr Sicherheit? Geht es darum, in einer Bande zu sein von Mädchen, die miteinander dahin gehen, einfach weil das auch was Neues ist, also diesen Weg in die Schule. Thema Sicherheit, fühle ich mich hier wohl, allein traue ich mich noch nicht, aber mit der Gruppe oder mit den dreien oder mit den vieren fühle ich mich sicherer. Auch da würde ich nochmal herausfinden, ist es Zugehörigkeit einerseits oder ist es mehr die Situation des Schulwegs in die Schule und das Thema Sicherheit? Ja, also ernst nehmen, weitermachen zum Thema Zugehörigkeit und deine Tochter. Gleichzeitig noch ein Gedanken, den ich da hatte, war das Thema Verrat. Für Kinder ist Gerechtigkeit ganz elementar. Und wenn ich quasi verraten werde, weil jemand sein Versprechen bricht, dann ist es ein ganz großer Schmerz. Und der Schmerz, der geht einher mit einer großen Enttäuschung. Der Vorteil dabei ist, dass Kinder und wir alle durch diese Stimmung durch müssen im Sinne von, wir erleben das alle, dieses Gefühl von enttäuscht zu sein oder verraten worden zu sein in einer Situation, in einem Konflikt, den wir da hatten. Und was die Kinder in diesem Moment brauchen, ist immer und immer Solidarität. Solidarität im Sinne von, ich stehe zu dir. Ja, das ist nicht in Ordnung so. Ich sehe, dass du enttäuscht bist. Also wirklich nicht wieder Kommunikationssperren im Sinne von, ist doch nicht so schlimm, es passiert uns allen, sondern ja, das ist Kacke so. Also wirklich dieses Anerkennen von diesem Verrat, dass ein Versprechen, ich darf dabei sein, nicht erfüllt wurde. Und auch da ist es wirklich so, dass dieses sich solidarisch zeigen dem Kind gegenüber hilft, dass die Wunde heilt. Das ist eine Wunde. Enttäuscht zu werden ist eine Wunde. Das ist nicht schön zu reden. Verraten worden zu sein in irgendeiner Form, Versprechen gebrochen zu bekommen, ist schmerzlich und es ist eine Wunde. Und wenn wir uns solidarisch zeigen dem Kind gegenüber und uns auch, falls wir das selbst erlebt haben sollten, dann hilft es, dass der Schmerz schneller vorbeigeht, dass die Wunde, die da ist, heilen kann und eben nicht offen brach liegt.
Ja, wichtig ist da jetzt noch zum Thema Zugehörigkeit und sich allein fühlen, dass auch hier klar ist, dass es eine Stimmung ist. Also es passiert, das fühlt sich unangenehm an bei beiden. Stimmung, das ist eine Wunde, es schmerzt. Und dann zu helfen im Sinne von, ich sehe das, solidarisch mich zeigen, ich bin bei dir da, aktives Zuhören, wir suchen nach Alternativen, ich finde heraus, was du brauchst, damit du dich zugehörig fühlst, führt dazu, dass wir eben nicht das Gefühl von, ich bin alleine mit dem haben, dass es dann quasi kein Grundgefühl wird mit, ich bin allein, ich bin ausgegliedert, ich gehöre nicht dazu, sondern eine Erfahrung, die Teil unseres Lebens ist, so schmerzlich wie es ist. Und jetzt komme ich zu dir, weil in diesem Prozess, wenn wir feststellen, oh, das Thema von meiner Tochter, das bedrückt mich, das erdrückt mich, das macht mehr mit mir, als mir lieb ist immer das Geschenk vor deiner Nase, das da so heißt, was bedeutet es für dich? Wo ist der Konflikt ein Spiegel für eigene Themen rund um Freundschaft, rund um Zugehörigkeit, rund um Verrat? Wenn es um Vertrauen und Loslassen geht, was du ja auch geschrieben hast, wie kannst du mehr vertrauen und loslassen, mag ich dich daran erinnern, dass Vertrauen und Loslassen sich bedingt. Das sind keine zwei voneinander abhängige Dinge, sondern die gehören immer zusammen. Ich muss nämlich erst vertrauen, damit ich loslassen kann. Ich muss darauf vertrauen, dass die Dinge so werden, wie ich es mir vorstelle, dass ich alle richtigen Impulse zur richtigen Zeit bekomme, dass ich geführt bin in einer gewissen Form, dass ich meinen Fähigkeiten vertraue. Und dann kann ich loslassen. Erst dann kann ich Kontrolle loslassen. Dann kann ich aufhören zu ziehen und festzuhalten, sondern kann mich entspannen. Also auch in der Körpersprache, wenn du merkst, oh ja, nachts knirschen und so, schlechter Schlaf und übermüdet. Wenn wir dann versuchen festzuhalten, dann verkrampft sich alles. Aber erst wenn ich vertraue, kann ich loslassen. Dann komme ich erst in die Entspannung. Also die Frage ist, wie kannst du vertrauen? Und vertrauen kannst du, indem du wieder analysierst, so ganz für deinen, wie ich weiß, Verstand, der da gut damit umgehen kann, indem du analysierst, was hast du schon alles geschafft? Wo hast du schon vertraut? Wo ist es schon so geworden, wie du es dir vorgestellt hast, als du früher mal losgelassen hast? Also wirklich dieses Erinnern an die vielen Momente, damit du dich an die Erfahrungen erinnerst, die du schon gemacht hast, als du vertraut hast. Und je mehr Erfahrungen wir machen durch Vertrauen, umso mehr Erfahrungen werden wir machen, weil wir vertrauen. Thema Freundschaft. Analysiere da gern mal, wie es bei dir war mit den Freundschaften. Wie hat sich das bei dir entwickelt? Wo hast du da vertraut? Wie ist es geworden? Und auch bei deiner Tochter, wo hat sie vertraut im Bereich Freundschaften und wie hat sich es entwickelt? Wie ist es geworden? Und ja, das ist der schöne Punkt bei gemeinsam wachsen und bei dem, warum du hier bist bei mir. Denn der Blick auf uns ist ja das große Geschenk. Und diesen Blick kriegen wir, weil wir im Konflikt mit dem Kind sind, weil wir den Konflikt von unserem Kind begleiten und dabei eben entdecken dürfen, welche eigenen Wunden noch nicht geheilt sind. Ich werde an dieser Stelle schließen und dir diesen Raum lassen, da zu prüfen und zu entdecken, was es für dich bedeutet. Ich danke dir von ganzem Herzen, dass du dir heute Zeit genommen hast, diese Podcast-Folge anzuhören. Wenn du noch mehr Impulse, Ideen oder Inspirationen auf deinem ganz persönlichen Weg zur bewussten und bedingungslosen Elternschaft suchst, dann abonniere unbedingt meinen Newsletter oder du folgst mir auf Instagram, Facebook oder Telegram. Wenn auch du mal eine Frage stellen möchtest, dann komm am besten auf meine Warteliste von Gemeinsam wachsen, meinem 12-wöchigen Mentoring-Programm von der Wut zu Respekt und liebevollen Eltern-Kind-Kommunikation. Das findest du unter sprachzeichen.de/gemeinsam-wachsen-Warteliste. Wenn dir die Folge gefallen hat, freue ich mich natürlich riesig über einen Kommentar und natürlich, wenn du die Folge bei deinen Freunden und Freundinnen teilst und meinen Podcast abonnierst. Jetzt wünsche ich dir aber alles Gute. Wir hören uns sicherlich bald. Viele liebe Grüße. Ciao, ciao.